Ich habe ein Liebesgedicht mitgebracht. Ich habe das an die Firma Bayer geschickt. Also eigentlich an Monsanto. Aber die wollten das gar nicht haben. Aber ich lese euch das trotzdem vor. Es heißt, rundum fertig. Ich stehe ganz friedlich im Regal. Komm, fass mich an, komm, fühl doch mal. Ich bin so grün, bin so rundum. Mich nicht zu nehmen wäre dumm. So viele andere tun es auch. Darum bin ich in jedem Bauch. Doch, ich bin der Stoff der weiten Welt, die ohne mich zusammenfällt. Das glaubst du nicht? Doch, doch, ich kann es dir beweisen. An mich da glauben auch mal leise. Und Türken, Indios, Moluken. Kein Grund, mich skeptisch anzufucken. Ich bin so grün, bin so rundum. Mich nicht zu nehmen wäre dumm. Ich bin fluide. Pass mich an an jedes Land. An Frau, an Mann und auch an Alte. Oder Kinder, große nicht mehr Hinder, lieben auch mich. Das Flipperlied, erinnert ihr euch? Wir lieben Flipper, Flipper, gleich wird er kommen. Jeder kennt ihn, den klugen Delfinen zur Belohnung. Stimmt, ein Fisch. Ich mag Tiere. Magst du auch Tiere? Neulich hat jemand behauptet, dass ich keine Tiere mag. Da war ich traurig, sehr traurig. Ich mag es nicht, wenn man mich nicht mag. Das geht dir doch auch so. Oder wir wollen doch alle geliebt werden. Wen liebst du denn am meisten? Ach, die Liebe ist etwas Wundervolles. Da wird mir ganz warm ums Herz. Und ja, wenn ich eins hätte. Komm doch ein wenig näher. Steh ganz friedlich im Regal. Komm, fass mich an. Komm, fühl doch mal. Meine Eltern haben mir so viel mit auf den Weg gegeben. Ich bin darum das pure Leben. Bin stark, bei Leibe nicht labil. Ich bin dein Freund. Und war es immer. Bin welten Tropfen, welten Glimmer. Ich dufte zärtig wie Parfüm. So viele sind mit mir intim. Warum nicht du? Stehst zögernd hier. Dabei bin ich schon längst in dir. Und kenne dich. Bin überall. Bin wie die Luft, die dich umgibt. Bin wie die Mutter, die dich liebt. Bin wie ein Vater. Sorge mich. Ich morde. Ja, aber nicht dich. Vertraue mir. Bin Kar. Bin Nymfe. Bin Teil von See. Von Bach. Von Sümpfen. Ich bin so grün. Bin so dumm. Ich nicht zu nehmen. Wäre dumm. Ergreif mich. Und du wirst es spüren. Vertraue mir. Lass dich einfach führen. Und ich bringe Frucht und schütze sie vor Schurken, Räubern, vor Magie. Ich bin der Nebel. Hüllen sie allen mir nicht entgeht, ob groß, ob klein. Denn ich kann warten. Wirke spät, falls nicht sofort die Lust vergeht, an Fremdem sich zu delektieren. Der anderen lohnt, schnitt zu entführen. Auch du, du müß dich. Siehst dir an, du tust doch wirklich, was man kann. Du gräbst und jätest deine Erde auf, dass am Ende die Ernte wäre. Und dann, dann kommen sie, die Schurken. Befallen Ähren, Bäume, Gurken. Sie rauben dir, was du erschaffen. Verdammen dich zur Wut, zum Gaffen. Doch halt. Nimm mich. Ergreif mich. Und du wirst es spüren. Vertraue mir. Lass dich einfach führen. Ich bin dein Freund. Bin so rund um mich. Diene dir ganz stark, doch stumm. Du brauchst nichts weiter mit mir tun, als mich vernebeln. Danach darfst du rum. Spürst du im Sprühen meine Kraft? Die Unnütze ist da niederhaft. All das, was flattert. Das, was summt, in räuberischer Absicht kommt. Sie sehen mich nicht. Doch ich bin hier. Ein Bissen. Und sie wissen mehr. Nein, sie sind dumm, doch ich bin schlau. Ich kriege sie im Flug, im Bau, weil du mich nimmst. Du hast die Macht. Entscheidest, ob es Tag, ob Nacht, ob Leben, Vielfalt oder Tod. Am Ende lächzen wir nach Brot. Für alle. Für die ganze Welt. Gibt's jemand, dem das nicht gefällt? Ist das nicht schön? Ich tue es für dich. Jetzt kauf mich. Ich enttäusche dich nicht. Danke, Surah. Danke, Surah. Vielen Dank. Untertitelung des ZDF, 2020